Das Rottenbacher Moor ist eines der wenigen noch intakten Hochmoorgebiete in Deutschland. Hier treffen Natur, Geschichte und regionales Wissen aufeinander. Ein prächtiger Grenzstein an der Bundesstraße 4 dokumentiert seit 1914 die Grenze des früheren Herzogstums Coburg-Sachsen-Gotha sowie der heutigen Landesgrenze zwischen dem Freistaat Bayern und dem Freistaat Thüringen. Mit dem Fall der Mauer 1989 endeten 40 Jahre der Teilung. Unvergessen sind die Bilder, als sich Tausende von Trabis an den Grenzen zur Freiheit stauten, auch am Grenzübergang Rottenbach. Die Grenze verlief damals direkt durch das Rottenbacher Moor. Wer sich vom Reiz des Moors verzaubern lassen, das grüne Band entlang der ehemaligen innerdeutschen Grenze bewusst erleben und Wissenswertes über die Werra-Bahn erfahren möchte, kann dies nun unter fachmännischer Leitung tun. Die Heimatbotschafter Eva und Peter Leipold laden auf eine zweieinhalbstündige Erlebniswanderung durch das Moor, bei der mit vielen spannenden, lustigen und interessanten Geschichten der Bogen von der Vergangenheit bis in die Gegenwart gespannt wird. Das nordöstlich der Ortschaft Rottenbach unmittelbar an der bayerischen Landesgrenze gelegene Moorgebiet wird als Naturschutzgebiet geschützt. Es hat eine Größe von über acht Hektar. Zweck des Naturschutzgebietes ist es, seltene Pflanzengesellschaften und Einzelpflanzen zu schützen und das größte bisher bekannte ursprüngliche Moor im Gebiet der Bundesrepublik Deutschland am Rande des Thüringer Waldes zu erhalten und das Landschaftsbild in seinem naturnahen Charakter zu bewahren. Treffpunkt der Ausflüge durch das Moor ist der Sportplatz in Oberlauter. Von dort geht es dann mit dem eigenen Pkw weiter. Maximal 15 Personen können in zweieinhalb Stunden alles über das Moor erfahren. Vorausgesetzt, Sie haben an festes Schuhwerk und wetterfeste Kleidung gedacht. Wenn Sie nun auch Lust an diesem spannenden Ausflug bekommen haben, können Sie alle Termine im Sommerprogramm der Heimatbotschafter auf deren Homepage www.heimatbotschafter.de in Erfahrung bringen.